No draus gemacht. Risk, no risk. No risk, no fun. No fun, Ist das kein nicht Spaß. ein Motto für dich? Hä? No risk, no fun. Ah, ja, das stimmt schon eigentlich. Aber no risk, no job. Oh. Nee. Risk Job. Was? Nein, auf jeden Fall, ich habe gemeint, weil der Karan ja da gerade seine Bachelorarbeit ein bisschen am Arbeiten ist. Kurr, kurr. Macht da einer auf, er könnte Multi. Wie heißt das, wenn man mehrere Sachen aufs Mal kann? Multi. Ich wollte gerade sagen, Multimillionär. Multi-Check. Ah, guter Übergang, guter Übergang, guter Übergang. Wie heißt das? Multitasking. Ah, Multitasking, genau. Ja, auf jeden Fall habe ich gedacht, er kann da. Gestern sind wir draußen gewesen, sind in der Kult gewesen und haben gedacht, es gibt mal so ein, zwei Getränke. Dann sind wir in einer coolen Gruppe am Hocken gewesen, und haben gedacht, wir spielen Uno. Dann bin ich die Uno-Karte geholt. Und auf einmal sehe ich ein Schachbrett. Und also ich kann wirklich nicht so gut Schach spielen. Und habe auch schon lange nicht mehr gemacht. Und ich bin immer wieder erstaunt, wie wenig Leute Schach können in der Schweiz. Das ist krass, Mann. Ey, die Leute, niemand hat Schach können. Ich hab gemeint, das ist Also so Basics Standard. halt ist doch normal. Nein, Bro, Nein, die haben Bro. gar nicht gecheckt. Also weiß man nicht mal, was man mit dem Pferd macht. Ja, Nein, bei ja, mir genau. Also nicht einmal so Sachen. Nein, bei Okay, mir ich weiß auch nicht mehr mal. Ja, egal, das kommt nachher. Also beziehungsweise bei uns in der Klasse kann fast auch keiner Schach. Das ist ja erstaunlich, ey. Ich meine, Schach ist so, das ist so in der Kindheit beigebracht werden. Spaß. In die Wiege gelegt werden. Die Wiege, ja. Ja, und auf jeden Fall habe ich noch so Nostalgie gehabt, weil früher noch habe ich halt echt gern Schach gespielt mit meinem älteren Cousin. Das ist also ein Albaner-Ding, Alter. Das auch ich kenne nur viele Albaner, die kaputt Schach spielen. seit klein auf. Ja, ist gut möglich. Ja. Ich mache es wirklich gern, aber wie gesagt, ich habe schon lange nicht mehr gespielt. Und im Schach ist es eigentlich, also meiner Meinung nach, was mir immer gefehlt hat, ist so eine konkrete Strategie zu entwickeln, um den Gegner zu zerstören in dem Sinn. Ich habe immer gut können den Gegner einigermaßen lesen. Man muss sich natürlich brutal konzentrieren, sonst macht man eben Fehler, wie ich gestern gemacht habe. Übrigens hat es noch ein Spiel gegeben, ich gegen den Karan. Wir lassen euch 2 Sekunden Zeit, um im Kommentar zu schreiben, wer gewonnen hat. Kommentar kommt jetzt rein. Hey guys, do a Trickle Video. Nein, Ah, kennt ihr das? geil Socks. Nice Socks. Hä, wow. Nein, kennt ihr Bitte das nicht, wenn man einmal sagt, hey, jetzt machen wir eine Pause, dann könnt ihr in den Kommentar schreiben. Hat doch nie jemand gemacht. Ja. Safe, das hat niemand. Nie, nie. Nie. Und, als ob dich das befriedigt, wenn du ein Video anschaust, ah, okay, jetzt gibt es eine Pause, jetzt schreibe ich mal rein. Und dann drückst du sogar noch auf Pause und schreibst noch irgendetwas. Ja, aber dabei ist da schon lange gegessen, so in dem Sinn. Ja, voll. Ja, auf jeden Fall sorry für den Ausschweifer da. Ja. Aber gleichzeitig haben sie halt angefangen, Uno zu spielen. Und dann haben wir gedacht, ja, weißt du was? Ey, das schaffen wir schon. Weißt du, Uno ist eh nicht schwer. Haust rein, die einzige Regel, man darf nicht einwerfen. Also warte, die haben gleichzeitig Schach gespielt und fucking Uno. Mit den anderen in der Gruppe. Was denken die, wer ihr sind, Alter? Es hat geklappt. Es hat geklappt. Es hat ja. geklappt. Ja. Also wir haben schon eine normale Partie gespielt. Wir haben aber, ja, einfach blöd. Ja, Man muss halt sagen, die anderen haben immer auf uns müssen warten. ja, weil, Und das ja. ist für die sie sehr, sehr mühsam gewesen. Ja. Vor allem, weil der Nein, ich Karan glaub nie gespielt nicht. hat. Ich glaube nicht. Dass, ich meine, ah, ich glaube nicht. Ein Oh, das ist mir nicht bisschen- aufgefallen. Ich meine, Ja, die ein anderen eh bisschen nicht schon. kennt. Also, Der Karan ist eh am Struggle gewesen dort vom Schachbrett. Nein, ja, noch haben wir gespielt. Und wie hat es denn ausgesehen, Karan? Sag mal, sag ehrlich, erzähl deine Experience. Ja, wir sind keine Partie hat easy angefangen, weißt du. Und er hat einen Fehler gemacht. Warte, warte, kann ich sagen? Er hat eine sizilianische Sizilianische Öffnung halt. Eröffnung gemacht. Wie sieht das aus? Keine Ahnung, Bro. Nein, Ja, Scheiße. Mit dem Bauer zwei Ja, Führer. es gibt schon Eröffnungen. Es Pferd. gibt schon italienische, es gibt. Und Eine türkische Öffnung ist, du darfst mit mehreren Bauern direkt wieder gehen. Du gehst nie allein. Nein, Spaß. Ja, und dann irgendwann hat er den Fehler gemacht, oder? Und ich habe gemeint, das kann doch nicht sein, dass er da. Und dann hat er einfach die Königin verspielt. Also warte, Ja, erzähl's doch nicht gerade, Mann. So, es ist doch viel dramatischer gewesen. Nein, du hast die Königin, Okay, gut. du hast die Königin verloren. Okay. Über einen dummen Fehler und dann Also ich halt eigentlich so, Bro, look, das Spiel geht jetzt einfach hure lang, weil du musst erst mal wieder zurückkommen und ich so halt, ich so, Bro, komm, hör einfach auf, weißt du. Und dann habe ich aber auch einen Fehler gemacht. Einfach einen Fehler, weil der Fehler im Kopf programmiert war, weil ich hab gemeint habe, mit der Königin kannst du alles spielen. Aber du Ah, kannst wie nicht. Dame. Hä? Meinst du wie Dame? Überall Mit der Königin. laufen. Ja, ist ja Dame, Dame. da ist Ah, Dame. mit ja, der ja. Königin. Ja, Königin. Irgendwann mit der Königin kannst du auch Pferde-Moves machen. Ah, nein. Nein, Bro. Und ich blöde, ich hatte da im Kopf gehabt, oder? Und nachher hat er halt, ja, hat er halt meine Königin gehabt. Und er hat dann noch Türen bekommen, weil er grad er ist voll in meiner Base gewesen. Und ich bin in seiner, habe ich gar nicht können gehen, weil er ist schon am Angreifen gewesen. Ich musste nur noch verteidigen. Habe nicht mehr können und dann, ja, habe ich verloren. Also gell, mit der Dame kannst du ja alles machen, außer Pferd. Genau, da habe ich nicht Außer gewusst. L, oder? Genau, ja, Genau. L habe ich gemeint, ich kann da auch und dann habe ich Ah, okay. Also jetzt mal die Version mit Drama. Ja, okay. Boah, ich weiß gar nicht, wie es war. Ich glaube, "In meiner Blüte". Haben wir gesehen? Nein, ich habe das gelesen, das neue Album. No, nicht alles. Leider muss ich echt sagen, ich bin mittlerweile so kein Shindy-Fan, ich gönne ihm nicht einmal den Klick. Ich bin so ein richtiger Hater geworden. Okay. Also nicht ausschweifen, yalla. Okay, ja, wie ist jetzt die dramatische Version gegangen? Das Problem ist, ich weiß gar nicht mehr genau, wann wir gespielt haben. Aber es ist auch im Zuge gewesen, weil wir Uno gespielt haben. Muss ich echt sagen. Oh mein Gott, Uno. Ja. Ich habe die Regel gar nicht kennt. Dass es gibt eine Karte, wo du einfach die anlegen kannst. Ich Ist bin so ein fertig Scheiß. gewesen. Ich war fertig gewesen. Ein kann 4 plus habe ich gehabt. Ich habe 4 plus, er hat nur das Anlegen, er hat gewonnen. Oder? Und dann kommt der eine, legt einfach so eine Karte rein und sagt: "Ja, Karan, ich will mit dir tauschen." Du kannst einfach Karte tauschen. Was, welche Karte ist das? Das ist so eine Karte mit der Hand, wo so ein Tauschteil hat. Wo so macht. Deal. Okay, den habe ich, glaube ich, noch nie gesehen. Ja, Nie Also da gesehen. Reverse kenne ich noch, aber als Cowboy. Ja. Reverse, Cowboy. Nein, egal. Auf jeden Fall, der Karan sagt gerade auch etwas, was ich auch nicht akzeptiert hätte, und zwar mit 4 plus das Spiel beenden. Darfst du doch nicht. Wenn denn mit Ehre beenden. Ja. Mit 4 plus beendet. Wie ein Darfst doch König, nicht mit 4 Alter. plus Wie ein beenden. König habe ich beendet, Alter. 4 plus, bam. Das kannst du doch nicht machen. Ich weiß nicht, keine Ahnung. Ja, egal, meiner Meinung nach. Aber Uno ist eh so ein bisschen, sie haben ja, glaube ich, Regelung vorgeschrieben, sogar im Internet steht da. Ja. Und dann habe ich mal so einen Kommentar auf Instagram gesehen, jemand hat so kommentiert so: "Ihr habt es erfunden, wir machen die Regeln schon gut. Das ist jetzt euer Job, jetzt machen wir unseren Job." So, das Voll, jetzt etwas. Irgendwie, geil. jede Person hat eigene Regeln, aber ja. Voll. Das ist aber so. wie beim Basketballspiel auch, 21. Jeder macht es anders. Ja, jeder macht es ein bisschen anders. Ja, jede Religion. Ja, jede Religion. Jede Religion ist anders. Jede Religion ist anders. Also, und dann im Zuge von dieser unkonzentrierten Wahrnehmung vom Driton Hasanay habe ich einen Fehler gemacht gehabt. Ich bin zu gierig gewesen. In dem Moment habe ich gedacht, boah, es ist mir vorgekommen, als wäre der Karan überfordert gewesen. Alter, wenn du so eine Strategie im Kopf hast, oder wenn ich am Schachspielen bin und eine Strategie habe, ich bin voll dickköpfig. Ich will nur die Strategie bis am Schluss. Und dann mache ich Fehler, Alter. Ja, nein, das ist so anpassen, ich kann mich eben gut anpassen. Und dann, ja, habe ich halt so einen Move gemacht, wo ich denke, boah, jetzt zerfetzt die jetzt. Und nachher so: Wirklich. "Nein, nein." Ich hätte ihn wirklich auch dort schon fast gehabt. Und auf einmal Bro, jetzt Real Talk. lacht er mich aus. Wenn ich die Regel gewusst hätte, Wenn da mit die dem Pferd. Religion. Wenn ich die Regel gewusst hätte, mit dem Pferd hätte ich keine Chance gehabt zum Gewinnen. Keine Chance. Kannst du jetzt so Wir sagen. spielen Das noch. kannst du auch nicht so sagen, Alter. Hä? Nein, keine Kannst du auch nicht Chance, so Bro. sagen. Keine Chance, Bro. Wenn du im vierten Zug Königin verlierst, dann geht es einfach extrem lang. Okay, warte, aber wo du den Fehler gemacht hast, hast du auch gezeigt, dass du den Fehler gemacht hast? Ja. Ja, das ist ein Fehler. Hä? Nein, ich hab's nicht gezeigt. Ich hab einfach gespielt. Schau jetzt, schau jetzt. Aber du so: "Nein, ich bin die Königin." Nein. Hä? Ist das so? Ja, Bro, Ich kann mich gar nicht erinnern. So, Also ich nein, glaub aber nicht so am Karan. übertrieben. Also einfach so, nein, er hat nicht den gemacht. Aber okay, warte schnell. Ich bin natürlich so ein Ehrenmann gewesen, wenn ich etwas angelangt habe, habe ich auch gespielt. Der Ja, Karan das ist langt alle an, tu noch ein bisschen verschieben. Aber das geht auch nicht. Nein, da geht auch nicht. Ich Wenn weiß einmal nicht, geht. anlangst, Ja, du hast gemacht. Nein. Bei Jenga haben das gemacht. Bei Jenga haben das gemacht. Ah, Da anlangst. ja, gut. Bei Jenga da schon das Spiel da mit Türmen. Ah, mit dem, ja, okay. Da haben wir noch Das auch kannst du gespielt. Da haben wir auch noch gespielt. Und Aber Schachball. hat denn alles Kult, Mann? Alles. Kult einfach Ludothek, oder? Ein bisschen schon. Nein, das Geile an der. Weißt du, der Dayton, der spielt das Spiel nicht normal. Weißt du, er fängt an, er ist so, das ist langweilig so. Was macht Also er? Jenga jetzt? Ja, Jenga. Er nimmt Jenga und du einfach noch architekturtechnisch noch umtrüllen. Weißt du, so. Wenn es so Spirale. kaputt geht, dann Er macht einfach so Spirale, also mach es jetzt. Easy. Vor allem ist es Ja, weißt schwieriger du- gewesen. Dann sind Gewichte ein bisschen anders verteilt. Ja. Ist so weniger zum Ablesen. Aber gleich, schlussendlich ist es nicht gut gegangen, weil der ganze Tisch schräg war. Also, Wir noch ich muss sagen, bei einem habe ich ein bisschen noch den Tisch geschwungen gehabt und gezogen. Ein bisschen Erdbeben. Ja. Aber lustig. Dann haben wir auch ein bisschen, ja, noch Statik und so. Ja, auf jeden Fall, dann habe ich meine fucking Königin verloren. Und ich bin halt einer, wo früher, wo ich ein bisschen mehr gespielt habe, ich gebe auf, wenn ich die Königin verliere. Das macht man aus Ehre zu der Königin, zu der Dame. Nein. Nein, noch Das nicht. macht man Mal, sicher das ist nicht. deine fucking Aus Frau. Ehre Aus Ehre musst du genau gibst- weitermachen. Nein, warte schnell. Du kannst sie wiederholen. Ah, das ist eine zurück- gute Theorie. Okay. Du kannst wieder zurückholen mit einem Bauer oder auf der anderen Seite. Wenn Ich du weiß. gewinnst, wird die Königin stolz auf dich sein. Wegen dem musst du weiter. Aber wenn es Ja, tot ist. aber ich bin zu respektlos mit ihr umgegangen. Scheiß Bitch. Nein, weißt du, was ich meine? Ich habe sie zu schnell geopfert, obwohl sie Ja, das mir noch so gewinkt hat, ich mache das schon für dich, und ich so, danke. Und nachher ptz, geköpft. Aber Tschüss. egal. Naja, auf jeden Fall, nachher hat halt der Karan da die Faxe angefangen machen mit Regeln finden, das macht er gern. Wie zum Beispiel, dass Dame. Ja, ich hab gedacht, doch alles. Ja, er denkt, eine Dame darf mit einem Sprung zum König gehen, aus dem Nein. Nichts. Nein, ich Einfach, weiß dass nicht, ich alle Moves kann, ich gemeint. Habe ich im Kopf gehabt. Ja. Dass ich alle Moves kann, außer also der Pferd halt, ne? Dann habe ich das. Also Pferd kann über andere springen, und ich weiß nicht, wie die Figur heißt, aber da, wo so diagonal kann gehen. Turm. Da kann auch Ah nein, das ist nicht der rüber. Turm. Läufer. Läufer. Der Turm ist der, der Der Turm gerade. ist ganz Turm links ist und grad. rechts, ja, voll. Auf jeden Fall, das Spiel, ich habe nicht können aufgeben. Ich musste sagen, fuck man, eben wie der Ahmed gesagt hat, ich muss jetzt kämpfen. Ich habe eben den Gedanken gehabt, ich schicke mal irgendwie einen Pur führen, weil ich auch richtig viel Bauern hatte. Ich habe nicht so viel. Jetzt sind sie zerfleischt. Du könntest eigentlich aus dem Pur auch eine Dame machen. Genau. Oder was Hast du anderes. gemacht? Hast du nicht gemacht? Nein, habe ich nicht gemacht. Das Nein, ist nicht so weit- hast ist nicht so hast weit auch gekommen. nicht gebraucht. Hast du Hast nicht mehr müssen machen. Ja. Ah, Kacke. Ah, jetzt ist eine Wendung, Alter. Also hast du jetzt gewonnen? Ja, er hat ja gewonnen. Aha, er hat gewonnen. Ja, Ja. sicher. Ja, Bro, zerfetzt also- an ihn. Okay. Er hat ja, es ist ja nicht Schachmatt gewesen, aber es ist einfach, ich habe aufgegeben. Es ist Ich hätte schwach. auch, Weil es ist- ich habe ums Verrecken Schachmatt wollen machen. Irgendwann hat er angefangen, die Teile so am Boden Nein, zu werfen. ich hab einfach den König umgeworfen. Wieso, Bro, schau, du hast Also, beide ich will Türme. nicht mehr. Ich hab Bro, nicht hab nichts. aufgestellt, ich will Ich hab nicht mehr. Bauern, Alter, häng jetzt jetzt, warte, ich ich komme hab jetzt nicht mehr Bauern, raus. ich hab nichts. Logisch gebe ich auf. Ist Zeitverschwendung. Ich habe alles zerfressen. Ah, das ist Er aber hat auch schwach. seine Hä? Haut und Knochen. Wenn du schon verlierst, dann Richtig. das Aber gewinnend Bis um verlierst. 12 Minuten gewesen. Hast du nicht für deine Königin wollen kämpfen, wo du so leichtgläubig verloren hast? Ich habe mega gut gestehen gehabt. Das ist aber, ich liebe so Sachen. Du, ich habe ihn so angestellt, papp, beweg den König und verliere deine Königin. In Schach gestellt gehabt. Und er hat sich nachher nur mit dem König können bewegen, nicht irgendwie dazwischen zu stehen. Und dann seine Königin schon am Heulen. Zerfetzt. Naja, so viel zu dem Spiel. Hat noch Spaß gemacht. Ich wäre sehr gern wieder mal Schach spielen. Ah, Aber jetzt wie habe ich gesagt, genau bin ich Bock nicht so gut. bekommen, Alter. echt. Kannst du Schach Schach spielen? Okay, gut. Ich habe mal eine intensive Phase gehabt mit dem Kollegen, Alter. Mein Vater schiebt jeden Tag Minimum 2 Stunden Schach. Dein Vater? Warte, der zur Wow. App. Er hat ist im Ranking, im Chess.com oder so heißt er. Chess.com, ja, voll. Ey, der Typ ist immer, also, er hat eine App, dann hat er auch noch so Spiel, also mit digitale Spielbrett, wo du dann auch Figuren kannst setzen und da kannst du verbinden mit Chess.com. Und dann spielt der Computer, gibt dir dann, ah, du musst jetzt den Schwarz da anlegen, weil ich halt, der Computer spielt dann für die, dass du einfach da der Live-Feeling hast. Ich komme überhaupt nicht raus. Du musst dir vorstellen, da ist Chess. Ja. Da ist. Oh, nicht so, einfach. Da ist das Board, oder? Und da ist verbunden mit der App. Ja. Aha, der ist so extra ein Gerät dazu. Das ist ein Gerät. Nicht ja. am Laptop. Nein, das ist auch ein Gerät, wo einfach das Board, oder? Ja. Und dann hast du da die Figürli und die andere Seite ist halt mit dem Computer verbunden. Und der sagt dann, Piep, wird da grün. Das heisst, mit dem Bauer wird ich da führen. Dann geht er den führen für ihn. Ah, Dann hat er einfach so, er findet das nicht so Ja, geil. ich, absolut. Ich hasse digital. Ich habe mal im Militär mit einem Kollegen gespielt gehabt. Stefanelli, du hast keine Ahnung. Er hat immer nachher irgendwann haben wir halt so Pause müssen machen, weil wir haben müssen uns bewegen. Nachher hat er extra gelöscht. Okay. Nein, einmal war so intensive Runde gewesen und er hat es wirklich aus Versehen gelöscht gehabt und wir uns verrecken wollen wieder alles nachstellen, wo wir gewesen sind. Aber Ja, Schach ist eigentlich nichts anderes, als du musst einfach 10 Schritte vorausdenken. ja. Sonst ist es nichts. Du musst wirklich denken, was für Möglichkeiten hat er. Ja. Und, also mehr Sonst nicht. ist nichts. Ja, Also, ich finde das zu krass. es ist zu krass, es ist, Ja, es ist okay, ein gut, krasses okay. Spiel. Ja. Es ist, Ja, vor allem so fucking Chess machst dann 3 Minuten insgesamt. Ja. Sie machen ja da mit der Uhr, spielen. Sie haben, glaube insgesamt drei. Ich glaube, sind so die Chess Master und dann gibt es, glaube noch fünf, so Amateure oder so ein Scheiß. Ein paar Minuten. Minuten. Für zum Einzug machen. Nein. Nein, Insgesamt. für das ganze Spiel. Aber also eben, das ganze Spiel geht höchstens 10 Minuten. Ah, es gibt verschiedene Arten von Chess. Es gibt Speed Chess, das ist da mit den 3 Minuten. Aber normales Chess kann viel länger gehen. Nein, ganz normal. Tournament. Tournament Chess ist immer mit der Zeit. Ja, aber die ist nicht 3 Minuten noch mehr. Wohl, Alter. Ich weiß es nicht. Wohl, ich glaube, so 3 oder 5 Minuten, habe ich mal gelesen. Halbwahrheiten. Nein, keine Ahnung. Alter, wir haben das Intro vergessen. Oh. Du musst das Intro hier. Mach. Das ist ganz oben links irgendwo. Also, willkommen. Das ist Blitzschach. Immer wieder ein Genuss. Hast du es gefunden? Also ich kenne einfach Blitzschach, da weiß ich Minuten, aber sonst macht es ja theoretisch gar keinen Sinn, weil es gibt ja Züge, dort warten sie ja eine Minute, bis sie einen Zug machen. Dann macht ja 3 Minuten keinen Sinn. Nach mir ist der Blitzschach, wo da mit einer Minute, weil sonst können ja Schachspiele können ja eine halbe Stunde. Da weiß ich aber gar nicht, ob es Nein, schon geht. gehen lang, so Schachspiele. Aber wenn du jetzt mal so denkst, ich bin Schachmaster, der weiß doch jeder verdammte Zug auswendig. Also wenn du irgendetwas Am machst, Anfang siehst du ja die Videos, am Anfang machen sie so schnell. Ja. Die ersten Züge sind immer so, Eröffnungspartie ist immer so, das ist so ein Standard wahrscheinlich. Ja, logisch. Oder? Da heißt, dann spiel jetzt da und nachher wird es nicht mehr langsamer und irgendwann ist einfach so, dass halt beide in einem Niveau sind, wo sie sagen, kann ich einfach also beide sind ja hure gut. Das heißt, beide machen schlaue Züge. Dementsprechend musst du dir viel mehr. Logisch weißt du jede Züge, aber du weißt nicht, wie er immer spielt. Er spielt ja immer anders, der Ja, Gegner. logisch. Aber eben, ich glaube schon, dass man da so höchstens echt so halbe Stunde bei einem Spiel. Oder 15 Minuten, keine Ahnung, das geht doch viel zu schnell. Sie spielen wahrscheinlich jeden Tag um die 20, 25 Partien und dann hast du irgendwie alles im Kopf. Und vor allem, das sind auch so Genie, Alter, die da spielen. Oder halt Chessmasters sind. Fotografisches Gedächtnis, bla. Also, Ich habe einmal, also mein Vater spielt eben nicht oft, aber früher hat er öfter gespielt und er ist wirklich gut, er hat mich einmal immer zerstört. Und so lachend halt. Immer provoziert, macht da, hahaha, dies, das. Einmal habe ich gegen ihn gewonnen. Pü, also, dort habe ich mich wie ein King gefühlt. Nie mehr hätte ich gegen ihn gespielt. Ja. Einmal gewonnen, nie mehr. Nachher habe ich Angst gehabt, zum nochmal spielen. Dass ich wenigstens einmal gewonnen habe. Beziehungsweise als Sieger rausgegangen. Ja, so viel zum Schach. Aber ich finde alte Uno so egales Spiel. Das ist so egal für mich. Ich kann da gar nicht spielen. Für mich macht Uno Spaß, wenn man anfängt zu beschissen. Du. Ich finde aber auch asozial. Alter. Nein, das finde ich lustig. Er hat so beschissen, wir haben es gar nicht gemerkt. Einmal, er hat einfach so drei, vier Karten einfach angelegt, obwohl, weißt du, alle sind abgelenkt sind, nachher leitet er einfach so drin. Und ich weiß nicht, was gemacht, irgendwas so hast du es gemacht. Ja, ich tue sie einmal so schön übereinander und lege eine Karte drauf, oben stimmt's, unten dran alles falsch. Und das Geile ist, nachher habe ich so, hahaha, Spaß, habe die oberste weggenommen und die anderen sind alle noch meine gewesen. Und sind nicht checken, dass da die letzte ist, nachher habe ich auf die wieder können draufspielen. Aber ich habe es natürlich am Schluss gesagt. Weil es macht keinen Spaß, wenn es keiner checkt. Also da mach ich echt nicht Ich gern. weiß, was du meinst, ja. Ich glaube, ja. Wieder Stefanelli, der hat einmal so krass beschissen und wir haben ihn immer müssen beobachten, was er macht. Das war aber auch lustig gewesen, irgendwie auf eine Art. Weil, dass du Sachen einfallen lässt, das irgendwie gewünscht. Voll. Weil für mich ist UNO ein bisschen Glück. Und angeblich, Es gibt, ja. und angeblich darfst du nicht ziehen, wenn du nicht kannst spielen. Beziehungsweise, wenn du kannst spielen, Du musst spielen. Das finde ich die dümmste Regel. Ah, warte, nochmal, ich habe jetzt gerade nicht verstanden. Schau mal, wenn du rot hast und du hast rot im Deck. Ja. Du Dann willst musst du spielen. Ja. Aha, so, okay. Das finde ich aber unnötig. Ja, klar. Ich will taktisch spielen. Vielleicht will ich zwei, ich will die zerfetzen oder so. Ich will ja können ziehen, wenn ich will. Aber gut, die anderen wissen es ja nicht, ob Eben. du jetzt rot hast oder nicht. Eben genau, weißt du, In für dem Regeln. Ich habe 4 Plus gehabt und keine Karte. So quasi musst du den 4 Plus spielen. Ich so, nein. Das spiele ich, wenn ich will, wenn ich die Farbe changen will. Ist das eine Diktatur oder was? Uno. Ja, nein, aber keine Ahnung. Also das ist so nach meinem Empfinden. So viel zu dem. Aber ja, ist underrated, das ist Spiele spielen. Dann ich, das erste Mal gemacht. Im Kult. Ja, das erste Mal. Also war Uno. Gespielt. Ja, allgemein das Spiel gespielt. Ist drin. Du und der Jasse. Ich kann Yassin. einfach ein Arschlöchle, mehr kann ich nicht. Arschlöchli ist geil, aber Jasse habe ich glaube mal im Militär, aber das ist auch schon lange her. Okay. Aber Jasse hätte ich keine Ahnung mehr von dem. Aber eben, kommst glaube schnell hier. Glaub Aber auch. bei so Gesellschaftsspielen, Alter, ich werde immer aggressiv. Ich kann nicht normal gewinnen, ich kann nicht normal verlieren. Ich werde immer aggressiv. Wieso? Weißt du, Basketball, Alter? Ja, Alter, Bro. Alter, aber oh mein Gott, was? Haben wir Basketball zusammen gespielt? Vergessen. Ja, stimmt, das könnte man auch noch erwähnen. vergessen. Okay, erzähl. Letzte Woche bin ich auf dem Weg so, schon auf St. Gallen gewesen. Mit dem Hero. Ah nein, das kann ich nicht sagen. Hero. Mit dem Hero. Und dann hat der Karan gerade angerufen und ich gesagt, easy, komm, geh Basketball spielen. Sie waren im Athletikzentrum gewesen. Dann habe ich dort vorher schon gespielt, weil ich allein war. Und dann ist mir meine Schulter wieder rausgefallen, Alter, während dem Spiel. Echt jetzt? Einfach kurz wieder raus und wieder rein. Aber scheißegal. Und dann ist der Karan gekommen, haben wir 21 Uhr gespielt. Und wie ist deine Regelung? Also, ja, erzähl, ich will es gerade auch wissen. Also, wir haben 21 so gespielt, dass du musst auf 21 kommen. Du kannst nicht drüber. Du kannst nicht drüber, du musst auf 21 spielen, weil sonst heißt es ja, wieso heißt es 21? Oder? Ja, so kenne ich es auch. Ja, 20 mindestens heißt es. 21. Ja, du kannst, nein, das macht keinen Halt Sinn. im Basketball macht ja keinen Sinn, dass du musst punktuell Das ist ja genau, strategisch das spielen. ist ja genau da, was 21 ausmacht. Ja, aber Basketball ist doch nicht strategisch. Ja, aber das Spiel jetzt zu 1000%. Alter, der Büs Weißt du, ist es dann nie könnte ja so. 25 heißen. Bei uns ist sogar so gewesen, wenn 23, das ist ja Maximum, in dem, nein, mal 23, nein, 22. Wenn da hast, dann bist du der King, Alter. Wenn Maximum sogar erreichst. Oha. Über fucking 21. Nein, wenn du einfach innen dran, wenn du einen normalen Wurf machst, ist ein Punkt. Wenn von der Linie aus zwei und draussen hast du drei. Ja, warte schnell, und wie spielt man da? Du kannst einfach in den Korb reinwerfen. Und dort, wo, wirfst einen mir ist eben so, Und dort, wo runtergeht, darf der andere spielen? Genau, da ist Ah, bei uns okay, so ja, gewesen. gut, das ist da. Wir haben auch nur bis 21 gespielt. Ja. Und dann, also das heisst, wenn Bin ich irgendjemand über 21 hat, dann hat er verloren. Nein, oder? dann hat er immer noch die hä? Punkte, die er hat. Hä? Der, der 21 hat, hat gewonnen. Aber schau, du musst schon auf. Genau, schau, wenn du 19 hast, ich habe 19, oder? Ich habe 19 und ich werfe vom Einer, oder? Dann habe ich 20. 20. Dann spiele ich vom Zweier und mache ihn, dann habe ich immer noch 20. Hä? Und das Spiel ist ja dann eigentlich einfach, weil dann. Aber dann bist du also wie wirst punished, dass irgendetwas mehr gemacht Nein, hast. aber alle, ist ja, Regeln sind ja für alle gleich. Ja. Ah, du musst genau auf 21 Ja, anscheinend. kommen. Genau auf 21. Aber das ist in Wittenbach, Alter. Wittenbach ist Ja, eine komm, bitte, Randgruppe Bach. Ja, ich schwör. im Basketball. Nein, bei mir ist, wenn du einfach 21 gemacht hast, bist du raus gewesen. Aber ich bin auch nicht zum Basketball. Also, wir haben gespielt, oder? Aber ich hab nachher zerstört, Bro. Und war nachher kommt, Ich bin Alter. auf, glaube 22 gekommen. Oha. Und dann bei uns gibt es halt die Regelung, wenn der, der gewinnt, Wird dann, abgestochen. Nein, dann, Flawil. der, der gewinnt, der andere hat, also der, der verliert, meine ich, kann von der Mitte vom Platz schiessen. Wenn er eintut, dann hat er gewonnen. Mitte vom Platz. Vom Basketballplatz. Ja. Und ich so, So, fair. der Karan geht führen und ich so, Karan, das kannst du noch machen, weil bei uns gilt das einfach so. Er geht führen und er so, hey, hey, hey. Am Anfang habe ich es gar nicht geglaubt, weil er ist so voll mit Brust, so wie Truthahn, Alter, ist er führen Voll gelaufen. stolz angelaufen. Er so, schau, ich mache nicht von vorne, weil ich kann nicht, ich mache von hinten. Dann habe ich, Ah, das Ohne stimmt. schauen. Oha. aber dann habe ich sogar noch einen Tipp gegeben, ich so, schau, führen, weil das ist auch ein Basketballplatz. Er hat eh gemacht, weißt du, er hat eh gemacht. Und dann kannst du so, weißt Ja, du, voll. gerade hindern. Dann hat ihn sogar einen gepusht, der, wo am anderen Feld am Spielen war, also du schaffst das und so. Dann hat er einfach geschossen und es ist direkt hier. Direkt Es ist direkt. Nicht, kein Hack mehr, keine Kosmetik. Direkt Nicht hier. an, weißt du, nicht Echt. an dem Plastik, wie sagt man das? Ja. Sondern direkt boom Plastik, ja, rein. Selemi. Bro, Das Level Krasse ist check. halt, wo er geworfen hat, ich habe schon gemerkt, der geht jetzt hier, Alter. Ich so, wow! Voll am Schreien gewesen. Maximal. Und der Hero ist dabei gewesen? Nein, er ist Ah, später noch nicht. gekommen. Er ist später. Ah, okay. Weißt du, ich will da eine dritte Meinung hören, weil ich glaube euch mittlerweile auch nicht mehr so viel. Nein, das ist Ja, wir haben es gestimmt. auch schon lange nicht mehr gesehen. Vertrauen geht verloren. Das stimmt. Das stimmt. Nein, das war echt eine alte Szene gewesen. Wie viel sind wir jetzt? Ich schau. Ja, ich glaube erst bei 23 oder so. Okay. Wie gesagt, ich wäre gern mal eine Partie mit euch 21er spielen, aber das kommt in Zukunft. Ja, Basketball ist nicht so mies gewesen, also Dann in das ist nicht Zürich. so gut. Das spielen wir in Zürich dann. Ja. In Zürich, ja. Ah ja, vielleicht gerade so ein bisschen Randinfo. Ich suche eine Wohnung in Zürich. Aber ich würde irgendwie nicht im Insta posten. Wieso? Ja, ich sehe viel, was da machen. Es kann schon was bringen. Ich meine, Ja, ich poste es mal. Keine Ahnung, Mann. Ja, das ist auch noch die gescheiteste Lösung. In dem. Ich glaube auch. Aber ich weiß, du meinst es so, Ja, es ist, wieder unterwürfig zeigen. Bro. Hey, so. Kannst du auch sagen, wie viel, weißt du, Leute schreiben ja auch, ich suche eine Wohnung, 600 Franken, maximal 700 Franken. Puh, wenn ich das schreibe, Alter, nimmt mir niemand an. Hey, 1000 Stutz bin ich parat zum Zahlen. Am Schluss verhandeln wir noch. Mit dem Bazar. Ja, Ja, so viel Also. zu dem. Ich habe noch ein Thema, das ich ansprechen Ja. will. Ich habe dieser Person noch versprochen, dass ich es anspreche. Ich weiß nicht, ob ich ihren Namen soll sagen. Erzähl mir selber, was geht noch. Also es geht um, ich bin letzte Woche Hä? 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 Am Bahnhof gewesen in Uzwil bei mir und dann wollte ich da in die Schule kommen. Es ist, glaube ich, irgendwie so um 8:30 gewesen oder so ein Scheiß, keine Ahnung. Auf jeden Fall, ich will gerade zu ihr laufen in den Zug, der Zug ist angekommen. Und dann kommt die Person und gibt, ja sogar, glaube sogar noch dabei, Alter. Oha. Gibt mir die zwei Sticker, ich zeige sie nachher, Okay. gibt mir so und so voll am Zittern, oder? Ja. Und sie so, Sag mal. Wer, also ist es eine Person, also wo du da nicht darfst erwähnen? Meinst du die oder ist es ah, eine nicht andere egal, Person? schau, sie heisst, ich sage es mal anders, ich kann selber röteln. Okay. Es ist die feminine Version von Carlos. Kein Plan. Weißt du wer? Kali. Nein. Sag keinen Namen. Ich weiß es nicht. Ich kann rätseln, vielleicht stimmt es, aber ich sage nicht. iCarly. Nein, feminin Version von Carlos. Was könnte so feminin sein, was in der Schweiz gang und gäbe ist? Claudia. Mit Car. Karan. Keine Ahnung. Bro, egal. Egal, sagen wir einfach Egal. Carlos. Carlos ist zu mir Carlos, ja. gekommen, hat so Hat voll zittert. zitternd Gib mir mal. der Zeugs gegeben. Und dann ist sie in den Zug gelaufen. Okay. What the fuck, weißt du da? Keine Ahnung. Tolles Outfit. Bewegst du etwas. Bewegst du etwas. So. Ja, das finde ich eigentlich noch geil. Bewegst du etwas, Eben, finde ich und wo lustig. sie mir da gegeben hat, hat sie kein Wort mit mir gewechselt, einfach gegeben, ich habe es angenommen und dann ist sie einfach in den Zug gelaufen. Pi. Oder? Und Ja. ich so, ich schaue so an, ich so, hä, was ist denn Die Angst vor denen. Und dann bin ich ihr hinten an und da haben mich einfach so nebenan gesagt, weil es mich echt gewundert, was heisst das, so in dem Sinn. Vielleicht ist irgendeine Aktion, vielleicht ist irgendeine versteckte Kamera, keine Ahnung, vielleicht wird mir irgendjemand 1000 Stutz geben Oha. und ich muss doublen und irgendjemand anderem geben. Und dann hat sie erzählt, dass da von der BMS ist, also irgendeine Abschlussarbeit, wo sie... Von der BMS? Ja, Okay. von der gestalterischen. Und ihre Idee dahinter ist Random Act of Kindness. Sagt ihr da irgendetwas? Ja, das macht Sinn. Nein, null. Was heißt das? Jetzt mal übersetzt. Random Act of Kindness. Weißt du, random? Ja, so einfach random halt. Random auf Deutsch. Warte, finde ich ein Wort für Ein random. Wort mit W. Widerspenstig. Ja. Nein, random, was heißt random? Aus dem Nichts. Ja, willkürlich. Ah, willkürlich, ja, perfekt. Act. Aktion. Act, ja. Etwas machen. Akt. Of. Von Kindness. Nettigkeit, Ja. oder? Ja. Ja. Eine liebe Geste. Aus Eine dem Nichts. aus dem Nichts Random. gegesteten Geste. Haben Liebe ihr das schon mal gemacht und wenn ja, haben ihr das gerade vor kurzem gemacht, so irgendetwas anderes? Weißt du, was ich meine? Einfach so im Zug vielleicht, meistens passiert es irgendwie im Zug. habe ich das Ah, Gefühl. ja, habe ich, ja, obwohl es ist nicht von mir aus gekommen, aber so eine Person hat eine Behinderung gehabt und nicht gut Deutsch können. Und dann hat sie gesagt, kannst du mir etwas auf dem Handy schreiben? Und der hat sich einfach auf ASOS Kleider wollen bestellen. Und ja, alles ausgefüllt, gell, wirklich, sein Name, bam, bam, bam. Ist noch lustig gewesen. Also, habe ich gern gemacht. Zap, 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 Also alles. in der Stadt, oder? Du einfach noch verhemmt für die und so. Ja, ich so, oha, geiles Hemd, also gerade zweimal. Double it und schenk's weiter. Eine Lieferadresse aber irgendwie irgendwo bei Lieferadresse dir. gleich BIM, Rechnung R. Aber vis-à-vis. Nein, und nachher ist einfach gestanden, liefern in der Schweiz nicht möglich. Und ich so, ja Bro, hat er jetzt alles ausgefüllt da? Aber es geht nicht. Und er so, oh nein. Ja, ist dann Aber doch nicht ist dann, aufgegangen. ASOS ist doch in UK, oder? Schon, ASOS Ich glaube, ja. Ich hab nicht Da, ASOS habe ich auch schon was bestellt. Aber ich glaube, In der Schweiz? Wegen Brexit haben sie irgendwas geändert. Oder Ah, das war gerade letztes Jahr. Der Brexit ist schon so 2, 3 Jahre her. Ja, aber trotzdem, Ich es bin sind andere Regelungen, die jetzt momentan immer noch herrschen. Es kann sein, ich bin nicht rausgekommen. Auf jeden Fall ist gestanden, nicht in der Schweiz Vielleicht liefern. das Produkt vielleicht. Vielleicht kommt es von Das kann irgendwo anders. sein, das kann wirklich sein. Vielleicht kommt es von... Nachher habe ich irgendwie mit ihm mitgefühlt. Ich so, oh Mann, sorry, ey. Bestell auf Zalando. Nein. Easy. Aber an das kann ich mich gerade erinnern, aber es ist von ihm gekommen, also von dem her. Aber ich tue es sonst eigentlich schon gerne helfen. Da verstehe ich. Wenn im Act of keines tolles Outfit, so geiles. Aber da verstehe ich nicht. So bewegst du etwas. Ja, ich glaube, da ist ihre Arbeit, die so geheißen hat. Oder irgend so ein Leitspruch von dem gewesen, in dem Sinn. Also wenn ich noch als Kritik kann sagen zu dem, das sieht ja fast aus wie so Terror etwas. Also da muss man... Also ISIS. Ja, ISIS. Ich schwöre da, ja. Also wenn man so etwas gestaltet, in der gestalterischen BMS, dann frage ich mich schon, was sie dort machen. Ja, wahrscheinlich ist es auch ein bisschen günstig gewesen, um es halt so Nein, produzieren. nein, nein, ich mache nur Spaß. Also ich finde es ein bisschen... Also ich finde, ich meine, am Schluss, wenn es lese, verstehst du es ja. Ja. Also ist ja, du gibst schon jemandem nachher lässt, also ich finde es cool. Ich finde es eine Voll. coole Sache. Wieso geht nicht? Ah, das Es ist voll eingestellt, es ist eingestellt, wenn die Sonne wechselt, damit das Gebäude nicht überhitzt. Ja, und warte, dann, da rauf, weil dann haben wir gar kein Licht mehr da drin. Oh, sicher mal Licht. Ja, wie hättest du das gemacht da? Und da Wie? bekommst ja. Ich hätte sicher so einen Blauton oder so einen, Ja, safe, irgendeine Farbe. irgendeine Farbe hätte ich genommen. Aber der bewegst du etwas. Der gefällt mir mehr von der Schrift her, weil der sieht da, der hat was von einer Münze. Aber der sieht echt so, vor allem mit dem Ausrufezeichen. Ja, nein, tun so. Kill me! Ahmed, da könnte das so draufstehen. Kill me! Weisst du? Ist ein bisschen zu hart, nur als Kritik. So wäre dann Kritik bei uns einmal gesehen. Aber sonst, geile Idee. Ich finde es echt eine geile Idee. Aber Ahmed, wenn du da gerade so ansprichst. Oha, das ist ein bisschen gespritzt. No homo. Oh shit. Darf man das sagen? Scheiße. Ein kurzes Thema früher noch. Es hat eine Zeit gehabt, wo der Money Boy so ein lustiges Wort gesagt. Also allgemein im Deutschrap ist da ein bisschen umgegangen, so der #NoHomo. Ich weiß halt nicht, da habe ich Ist früher ja noch. no homo. Hä? Es ist ja no homo Basis. Ist ja nicht, das ist ja nichts, hat ja nichts gegen Homophobie zu tun. Ja, mal ein bisschen schon. Nein, wenn Wenn ich du jetzt. tust dich sozusagen outen, ey, ich bin ja nicht schwul. So. Ja, Der darfst du. das ja. Also darf man überhaupt schwul sagen? Heutzutage. Sicher darfst du Ich weiss, schwul darfst gar nicht mehr sagen, Mann. Was heißt Sag nicht mehr! Nein, wenn ich jetzt. Toll, Nein, ist wirklich, also ich muss echt sagen, ist echt leider ein bisschen schlimm geworden, ich sage so ehrlich im Fall. Kannst du wirklich nicht mehr sagen. Was denn jetzt? Nein, allgemein, weißt du, du kannst Nein, nicht egal, noch wir Homo setzen- wir sagen oder setzen- so. Wir haben es halt als Spaß gesagt. Wenn Also, so, schau, wenn man's, wie mein Bruder zum Beispiel sagt, irgendetwas, da ist schwul, easy. Das kann man echt nicht mehr sagen. Nein, Da ja. kann man okay, Wenn der da Tisch kann man irgendwie so echt nicht- schräg ist, Ja, da ist schwul, das kann man echt nicht mehr sagen. So. Das kannst du auch nicht sagen. Aber schwul an sich ist ja ein legitimes Wort. Alter. Ja, ich finde es eigentlich, ja, es ist, ist eigentlich auch für mich ist es treffend. nicht beleidigend gewesen. Aber ich schwul gewesen vorher. Vielleicht. Darf ich doch. Ja, absolut. No homo. No homo. Immer am Schluss. no Easy, homo. okay. Wo sind wir gewesen? Sorry, dass ich Ja, da jetzt random, total. aber ich habe noch gar nicht beantwortet. Ja, genau. sag du mal, genau. Jetzt so in den letzten paar Tagen oder Wochen kann ich jetzt eher sagen, dass ich Random Act of Kindness bekommen habe, anstatt, also gehe sicher auch, aber vielleicht merke ich es einfach nicht. Es sind ja meistens kleine Sachen, oder? Wo du vielleicht auch ein paar Leute sehen als selbstverständlich. Aber am Muted ist auch, also Random Act ist einfach auch jemand, ich finde es auch schon, ist der Random Act of Kindness, wenn Leute auf mich zukommen und sagen, ey, geile Musik, die du machst? Ist auch random. Ja, da finde Weil ich Leute Kompliment, gell, da gehen finde ich ja schön. extra auf einen zu Voll. und sagen, ey, geile Musik, die man das ist auch, sie muss da ja nicht. Ja, logisch, Oder? logisch. Sie kann einfach Logisch. weiterlaufen und da habe ich schon erlebt und ja, und sonst einfach Sachen, ich finde, überall, wo du einen Input gibst, wo die andere Person könnte profitieren. Profitieren. Side-Eye gewesen, Ja. Alter. Egal, bitte. Ja. Bitte. Ja, einfach Chancen, die ich bekomme momentan. Ein paar Chancen, wo Leute auf mich ansprechen, aber jetzt momentan halt in der Musik, wo eigentlich gar nicht, sie müssten es ja gar nicht eigentlich, oder? Sondern einfach, sie geben dir den Input und ich kann von dem profitieren und da finde ich auch, ist auch random Act of Kindness, finde ich. Da finde ich echt herzig. Also sobald da wirklich jemand schätzt oder irgendwas für Arbeit ihr gemacht habt oder so, sagt einfach geil. Da motiviert einmal Personen so krass. Vor allem, es sind so Kleinigkeiten, echt. Es ist irgendwie so, nur zwei lächerliche Wörter vielleicht ab und zu, wo echt so einen ganzen Tag ausmachen. Dort am du, Vielleicht meinst du es auch gar nicht so. Ich sage zum Beispiel am Ahmed auch, hey, schöne Kleider, die du da hast, aber es stimmt halt nicht. Es stimmt halt Aber überhaupt nicht. Weißt du was? Aber tolles Outfit. Hey, tolles Outfit. Letztes Mal, wo wir am St. Tu sind, glaube am zweiten Tag, wo ich hure früher gegangen bin, du bist ja nicht gekommen, Dyson, haben wir ja Karan, die alte Frau dort gesehen, weißt du noch, wo wir Uhr gefahren sind. Mit dem Kuchen. Ja, voll, ja. Wo ich zurückgekommen bin, ist sie im gleichen Zug gewesen. Ah, geil. Und dann hat sie irgendwas von der, ich glaube, was hat sie gesagt? Sie ist bei der Nichte oder was auch immer. Ja, wer cool, also ja, ich Auf glaub, jeden Fall, sie hat irgendetwas dort bekommen, so einen Sack, oder? Und der hat hure schwer ausgesehen. Und dann komme ich raus aus dem Zug und dann hat sie so wie ein bisschen müssen pausieren, gerade am Bahnsteig. Und dann schaut sie mich so an und sagt, ah, kannst du mir weiterhelfen? Und dann habe ich aber den Sack getragen, bis sie hat genau dort gewohnt, wo wir parkiert haben. Okay. Und der Weg bis dorthin hat sie mir allein durch das, dass sie ihr geholfen hat, einfach nur einen scheiß Sack zu tragen, hat sie mir ihre fucking halbe Geschichte erzählt. Geil. Und das ist Was so ich ja schön grad gewesen, gedacht, hat zu sie da mir. Ja, grad gedacht, hat sie da Telefonnummer gegeben. Nein, Spaß. Nein, noch nicht. Tolles Outfit. Ja. Nein, auf jeden Fall, aber es sind so Kleinigkeiten, Alter, wo eben auch jetzt nach einem Monat noch hängen bleiben, vielleicht nach einem Jahr noch bleiben. Das sind echt so herzerwärmende, random Sachen. Ich glaube, manchmal darf man sich auch nicht zu fest blockieren und man darf einfach um Hilfe fragen. Ja, dann ja auch. Es helfen so viele Leute, aber ich glaube, du schämst dich ein bisschen. Viele Leute schämen sich vielleicht auch ein bisschen. Ja, voll. Aber darf man einfach nicht. Macht einfach, fragt, wenn ihr etwas Schweres habt oder das weiß doch auch nicht was. Sag keine was. Aber wenn ich einmal frage, hey Jungs, können wir da helfen? Modell bauen, ist niemand gekommen. Mal, wir kommen aber, wir schleifen einfach alles falsch. Liefert einfach falsch. Das Nachher Wir sagt er, schleifen falsch. stimmt nicht. Scheiße. Der Karan hat ich echt müssen heimschicken. Es tut Ausbatchen. Nein, nach von Tag geschliffen war. Bro, sobald der kann, ich Leben nicht mehr checkt. Ja, ist schon Ich ein schwör, bisschen ich hab schwer, nicht sag ich checkt, wie ehrlich. der Vor allem, er sagt so, links oder rechts, je nachdem, muss halbwegs ein und dann. Weißt du, was ich meine? Dort ist so für mich einfach so, hä, was machen wir jetzt da, Alter? Bro, vier kannst du mal gehen. Zzz, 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 fertig. Alles andere, man da nicht Leben nicht checkt. Wir haben es, glaube ich, sogar einmal falsch gemacht und dann haben wir es müssen auskorrigieren. Nein, schau, da ist 1 Minute, 1 Millimeter zu viel. Und vor allem, Boah, 1 Millimeter, weißt du, wie viel ist da? Bro, aber jetzt, schau, jetzt abgeht, kann ich ein paar Sachen kann ich schon sagen, jetzt, weil er Ja, eh abgeht. sag. Bro, ja, weißt du, Wegen dem besteht er nicht, Alter. Was weißt sagt du, er? viel Mal ist einfach schwarz gewesen, weil ich zu lange an dem Tag Ja, ich weiß, Mann. Die glaubt man, die Aber haben ihn schwarz, aha, so. Ja, weil er zu lang geschliffen hat, nachher tut's Brennt's. verbrennen. Ja, Ja. voll. Nachher habe ich die wegschliffen, nachher ist es aber immer weniger geworden, weißt du, nachher habe ich, die ist also, nachher, weil viel ist auch gewesen, dass ich, du musst ja den Druck gleichmäßig geben, aber wenn oben Druck ist, dann macht er nur oben und dann wird es unten nicht mehr, das oder? schräg. Ja, genau. Nachher ist einmal, ich schau so, ich so, Boah, zwei, drei Gebäude, Jungs. Ich weiß nicht, wer von euch die gemacht hat. Safe ich, Alter. Alter, die sind so maximal schräg Nein, gewesen. so schräg. Nein, Nein, ich hab's nein. immer wieder- ich Vor hab's allem immer sind's die gerade hohen gewesen. Wenn sie kleiner gewesen sind, scheißegal, die hebst du an. Ja, nur die Kleinen gemacht. Aber eine, Jungs, so schräg gewesen. Aber haben sie irgendetwas gesagt wegen dem? Nein, natürlich nicht. Also Aber das es ist fällt so auch nicht auf, Alter. Die Natürlich. Weißt du, was sie machen? Dort hinten machen sie den. Ja. Ah, okay, Fertig. gut, bitte. Ja, das ist schon mein Empfinden. Da mache ich halt einfach gern perfekt. Voll. Ja, das ist richtig so. Alright, we jammen. Ja. Sollen wir das andere noch ansprechen, Alter? Wegen Random Act. Ja, kannst du ansprechen. Schon gut. Nein, nicht Random Act. Ja, kannst du ansprechen. Wie sind wir jetzt? Schau mal. Wir sind bei 36, 42. Sollen wir abbrechen, Bam. Alter? Sollen wir abbrechen? Also abbrechen. Brechen Sollen wir Random Act of Abrappen machen? Ah, Nein, eigentlich ist das ein nein. cooles Thema gewesen. Ist echt ein cooles Thema gewesen. Vielleicht könnten wir es noch ausbauen, Alter. Also ich weiß. Random Act of Kindness. Ich finde es auch geil, Oh, genau. wenn, wir sind jetzt nicht so, ich sage jetzt mal, von Café Bre bist glaub du so das berühmteste Gesicht, wo der Karan mir früher noch gesagt hat, hey, ich bin angesprochen worden auf Café Bre und dies und das. Ich so, Bro, als ich noch nie, Mann. Jedes Mal in der Stadt noch nie hat mir von der Aber da haben wir schon mal drüber, habe ich mit dir über das gesprochen? Wegen, nein, mit dem Hero habe ich über gestern auch noch. Wegen, es ist einfach, glaube ich, dass ich einfach mehr im Kopf bleibe wegen dem Erscheinungsbild. Ja, Wiedererkennungswert. Ja. Wiedererkennungswert. Das ist Voll. Und du bist auch mehr in der Kult, Alter. Ja, nicht mehr wegen der Kult. Ich, meine, Ich bin ich will ja fast nicht nur nie in der Kult rum. angesprochen. Du bist Es ist nie ja rum. allgemein um, ja. Jedes Mal fragen, Zum wo ist der Glück. Ahmed? Gehst du auch? Zum Glück bin ich nicht dumm, Alter. Besser bin ich nicht dumm. Wieso? Wegen Eben Star. schon, Ich eben schon still. Ich hasse Kult. Ich hasse Kult. Schau, ich hasse nicht. Oha, Nein, okay, komm, Hot Take, Hot Take. Okay, das ist nicht mehr. Also, das ist eine distanziere Aussage mich. nicht von Café Bre, das ist eine Aussage von Also, Hot Take. von Ahmed. Ich finde, Kult ist einfach Jugendtreff, Alter. Da hat was. Ich gang nicht gerne dorthin. Ey, Ist auch ich schön. versteh's. Es Ich ist find's- geil, eine Stunde, zwei, alle 2 Wochen, fertig. Nein, nicht. Ah, alle 2 Wochen. Finde ich fair. Absolut fair. Also, ja. Also, Es ist halt ein Mainstream, sagen wir mal so. Es ist ein Mainstream in dem Alters- und in der, Oh sagen wir nein, jetzt mal, sehen wir, dass ich wieder kurze Hose habe. in der Alters- oder Interessens. Also, Gruppe. ich sage jetzt einfach mal ein paar Sachen und du sagst ja oder nein. Nervt dich, dass in der Kult so möchte gern alternative Leute sind? Nicht einmal. Aha. Weil Ja. mit denen habe ich ja nichts zu tun. Okay. Per se. Nervt dich, dass in der Kult arbeitslose Leute sind? Ich bin jetzt böse am Schauen. Nein, das ist natürlich ein Witz. Also, wenn ich kann sagen ist, wieso ich die Kult mag, ist wegen der Musik. Und wegen dem Karim und so. Ich Schau, finde ihn weißt du wieso? sympathisch. Vielleicht ist es auch wegen dem. Habe ich mir jetzt gar nicht so richtig genau reflektiert. Aber ich glaube, wenn ich in der Kult bin, dann rauche ich hure viel. Weil es ist mir einfach langweilig. Hä? Und ich glaube, deswegen, um mich vor dem zu schützen, dass ich nicht zu viel rauche, gehe ich auch nicht gerne hin. Okay. Weil du bist einfach dort, Musik, du gehst mal rein, schwitzt dich Okay, kaputt, das stimmt. gehst wieder raus, rauchst, Rausredst dann. Ja. redst, rauchst die ganze Zeit. Ja, und in einer Bar machst du nichts anderes. Mal. Was machst du schon in einer Bar? Du kannst in einer Bar Eben, kannst reinhocken und reden. Ja, aber eben, das ist ja, ich finde, für mich jetzt, einfach auch wahrscheinlich wegen der Musikszene, ich gehe hin, ich könnte allein gehen und ich kann einfach irgendjemand und könnte einfach kommen, ich könnte auch reden mit. Das ist geil. Weißt du, das finde ich, Ja, normal. find das geil, ist einfach so ein Ort, wo sich auch Jugendliche einfach auch irgendwo durch wohlfühlen. Sie wissen, okay, da ist so, ob es magst oder nicht, ist dahingestellt, aber du kommst an und nach mir ist da eigentlich, sind relativ viele positive Vibes um. Also ich habe nie so, okay, ein bisschen sind schon komische Leute dort, amigs dort, so Ältere und keine Ahnung, zu Beschreib dir besoffen. komische Leute. Aha, ja, da finde ich auch zum Beispiel ein Thema. Und einfach unnötig besoffen, Barschlägerei, also da gibt es überall, oder? Das habe ich, glaube ich, noch nie gesehen. Auch noch nie gesehen. Doch. Hast du Ja, jetzt echt gemeint, das ist jetzt, ja, das ist jetzt zu echt. Hat zu echt aus. Also Also ja, sind eben bei nein. der Kult jetzt wieder draußen, die Musik läuft nicht. Ja. Also ich glaube eher, Kult ist für mich so Schutzmechanismus. Aber wegen krass. Rauchen, glaube ich. Echt. Ich find's easy. Ja. Aber ist schon nice. Also jedes Mal, wenn ich dort Ja, ich wüsste auch nicht, wo ich, also ich wüsste nicht, wo sonst hin. Du Ich meine, in der Südbau, was machst du in der Südbau? Ich bin halt schon ein Fan von der Südbahn, muss ich schon sagen. Nein, das sind wir zu alte Leute. Oh, was heißt das jetzt? Viel zu alte Leute. Ja gut, du hast jetzt langsam mal Kult dran gewöhnt mit den. Kinder. Nein, das sind auch Ältere. Aber ich meine, geh jetzt in die Süd am Abend, am Freitag, Samstagabend, alles 30. Was ich schon egal finde. Ja, Bro, ich bin Talhof. langsam auch 30, Mann. War, wo wir Talhof sind. Ping-Pong spielen. Sich einfach irgendwie beschäftigen, Alter. Das ist echt geil. Ich finde das geil. Ja, ist geil, ja. Aber es sind halt auch eine gewisse Dort sind sie wirklich zu Menschen jung. dort. Ja, logisch, Alter, aber Ping-Pong, du spielst einfach. Du gehst nicht da nicht zu meinen Frauen ansprechen. Nein, da musst du in der Kult hin. Weil Kult kannst du eh nicht. Wir gehen für da auf Vietnam. Zum. Nein, egal. Vietnam. Vietnam. Ja, fast Vietnam. Verstanden. Oh, ich so Vietnam. Nein, wo ist der gewesen? In Au, in Au. ist der gewesen. Aha, ja, schau, ich ha noch etwas ganz Kleines, wo du vorne gerade angesprochen hast. Wen sind das letzte Mal allein irgendwo angegangen? Ich auf Deutschland. Allein. Ja, aber du hast ja abgemacht gehabt mit jemandem. Nein, ich bin allein gewesen. Du hast doch abgemacht gehabt mit jemandem. Nein, ich Du bist allein irgendwo Ich bin angegangen? allein vor Paris. Und nachher hat sich dann schon ergeben, dass ich mich getroffen habe. Aber von die, sagen wir mal, 80% von meinem Aufenthalt in Deutschland bin ich allein gewesen. Okay, weil ich finde, ich bin leider mittlerweile auch in so einer Phase, wo ich einfach nichts mehr allein kann machen kann. Das finde ich ein bisschen störend. Also bist du mal auf den Gedanken gekommen zum Gehen, aber dann bist du nicht gegangen, weil du denkst, ah, ich bin allein. Ja, zum Beispiel Ja, ja, vorhin gesagt, ich gehe allein in die Kult, das werde ich nie machen. Nein, ich, Ich weiß safe, nicht, safe. wieso. Safe. Dann bin ich dort, schaue ein bisschen um, hoi, hoi, sage ein paar hoi und dann. Ja. Ja, wenn ich Sachen allein mache, dann mache ich Basketball allein. Ja, das sind Ja, Sport. okay, Sport. Velofahren gehe ich auch allein. Dies, das, Sport ist sowas noch was anderes. Gut, Fitness machst du auch in der Regel allein. Aber so wirklich so rausgehen in eine Bar oder so, allein. Aber das muss man machen. Ich finde zwar, also okay, es ist Ja, egal, ich weil ich es kann nicht mir's gut vorstellen, unbedingt machen, aber vor allem, wenn es ein anderes Land ist und so. Hey, ich sage euch, Deutschland, hey, ich habe ja noch gar nicht, noch nie erzählt. Deutschland. Ich bin ja auf Stuttgart. Einfach keine Inputs, einfach da, was ich sage und nicht mehr Inputs, einfach so. Was heißt denn das? Einfach Ja, alles gut, ja, mach. Bist du im Puff gewesen, oder? Nein. Ist auf Oha. Stuttgart. Nein, nicht auf Stuttgart, sorry, scheiße erzählt. Ich bin auf Köln. Nein, warte. Nein, Frankfurt, sorry. Das ist auf Frankfurt. Ja. Frankfurt, Köln. Und dann von Köln bin ich. Nein, das ist der Trip gewesen, wo wir vor Paris, das stimmt. Das ist einfach schon, Frankfurt 2 Tage und 2 Tage Köln. Und da bin ich auch mit dem Gedanken gekommen, okay, ich habe die Woche eh schon frei genommen, oder? Und wir wissen, wir werden erst am Freitag auf Paris, oder? Das heißt, okay, dann, ich habe nicht schon auf Deutschland wollen, dann Frankfurt mal wollen gesehen und wirklich, der erste Gedanke war, fuck it, ich gehe einfach allein. Und Zugfahrt allein, auch die Deutsche Bahn total schade, wirklich. Aber es ist irgendwie angenehm gewesen, aber ich hätte nicht, sagen wir mal, wenn mir jemand angerufen hätte, hätte ich direkt abgenommen. Ich so, boah, krass, endlich. Aber ich hätte nicht extra jemandem angerufen, wegen, dass ich mich nicht so fühle, ah fuck, Alter, ich bin allein, deswegen brauche ich jemanden zum Reden. verzweifelt ein bisschen. Ja, so. Deswegen habe ich nie, also ist schon gut gewesen. Aber was krass war, ist, du bist mit deinen Gedanken einfach ich jetzt 4 Tage, praktisch fast 3 Tage allein gewesen. Mit deinen Gedanken, mit allen Und das Geile ist, im Alltag bist du ja so beschäftigt, dass du im Gehirn gar keine Zeit lässt, du vor allem eh nicht, wahrscheinlich, zum Reflektieren. Ich reflektiere gar nicht mehr. Man reflektiert gar nicht, oder? So, und vielleicht hast du ein paar Sachen verdrängt, oder? Weil ich bin meistens im Verdrängen, oder? Schisch. Und dann kommen so Sachen auf, wo so keine von 3 Jahren, wo du einfach verdrängt hast. Also nicht so, halt kommt drauf an, wie tiefgründig, aber ich würde das safe nochmal machen. Aber ich meine, ich bin auch ein Book Raven nachher, 2 Tage, einfach allein. Dann bist du auch beschäftigt gewesen mit den Gedanken. Ja, ich bin auch beschäftigt gewesen. Aber wieder zurückgefahren auch, halt zurückgefahren, einmal bin ich in Köln, so auch so in einem Bunker gewesen, so einem Rave. Und Geil. Dann auch abkleben, das ist das erste Mal gewesen, wo ich habe ein Handy abkleben. Ja, ich meinte deine Nippel. Aber Nein. Ja, erst einmal ein Handy abkleben, oder? Dem. Ja. Und ich habe schon gehört, dass da geht und so, oder? Also, dass da gibt. Und ja, nette Leute, aber heimgehen. Und der Deutsche Bahn halt, oder? Kein Anschluss. Oder ausgefallen. Nachher auch mit dem Tier, so 2 Kilometer mit dem Tier. Und ich hab gemeint, keine Schweizer Preise. Ich hab gemeint, jetzt zahle ich wieder 30 Stutz oder so. Oder für 2 Kilometer dort zahlst du locker 25 Stutz. Oder 20 Stutz. Weißt du jetzt halt? Bro, dort habe ich einfach nicht einmal 5 Euro gezahlt. Hau ab, Alter. 5 Echt Euro. jetzt? Aber wo ist das gewesen? Wo wir müssen Velo fahren und mit einem Tier. Paris, oder? Das war in Paris gewesen. Ist das in Paris? Wo er Das haben wir auch nicht, das haben wir auch nicht gezahlt. Stimmt, ja. Alter, das war Also, total schade gewesen, Mann. Kaputtes Velo ist am Fahren. Stimmt, ja. Alter, da hab ich Da hab ich mich richtig voll vergessen, gefickt, Alter. Da hab ich mich richtig zerstört. Sind wir zusammen auf dem Tier gewesen und du bist auf dem Velo gewesen? Ich war auf Oh dem Velo mein Gott. gewesen. Nein, Und wir sind, glaube ich, nie zusammen gewesen. Ihr sind, glaube ich, mal zusammen. Nein, jetzt sind zusammen Nein, wir gewesen, ich bin auf sind dem Velo gewesen. gewesen. So, da weiß ich gar nicht. Okay. Und ich am Fahren und ich merke so, warte schnell, da ist doch nicht normal, dass es so schwer ist. Und ich hab schon keine Ahnung, wo ich so, Jungs, ich kann nicht fahren. Ich habe keinen Akku. Nachher, ich bin locker 2 Kilometer so gefahren. Du bist auch so verschwitzt gewesen am Schluss. Ja. Und ich so, fahr langsam. Fahr auf dem Velo ist auch voll komisch. Ja, schon lange Du weg. voll die lange Beine und du denkst, fast das Velo aufgegessen. Ja, so. So. Geil, das ist so gut. Aber ja, Thema eben allein, ich glaube mir, 90% der Leute, die ich kenne, können das nicht. Ja, 95%. ich auch nicht. Ja, ich glaube, ich könnte auch nicht. So geil. allein in eine Bar oder Aber so eben, gut du, kann hast, ich- du hast dir dein Nest dort gemacht. Weißt Nein, du, was ich ja, auch ohne Rave-Szene hätte ich mein, meine? Sag mal, ist es das Nest? Das Nest, ja. Der Nest? Nein. Ernest, der Ernesto. Hermes. Egal. Aber eben, du kennst ja die Leute, du, alle kennen die in dem Sinn. So. Dann ist es auch so wie easy zum dort hinzugehen. Ja, voll, ja. Aber Plus wer bin ich einfach der, auch, der da auch amigs voll allein chillt. Der ist best, geilste Siech. So ein Älterer, der, der immer überall ist. Welche? Der, der immer Bier in der Hand hat. Oh mein Gott, ja, der von St. Gallen. Ja, der Die von St. Gallen. berühmte. Ich kenne den nicht. Der, wo Ist immer in der gestern dort Südbau ist, kult und nachher im Affekt. Ja, keine Ahnung. Er ist immer rum. Er Ist er schwarz? Hat einen Allein? leichten Ranzen. Nein. Und immer Kann man Hemd an. schwarz sagen? Ja. Nein, er ist Lightskin. Nein, kenne ich Er nicht. ist hell. Ich glaube, jeder kennt ihn. Nicht jeder. Jeder von Was St. Du kennst bist du? auch nicht von St. Gallen. Jeder von St. Gallen kennt ihn. Ah, schau, wie er da gesagt hat, du bist schon von St. Gallen. Ja, ich bin auch nicht von St. Gallen. Ja, ich meine, Vielleicht aber- wegen dem. Ist Das nicht stimmt. abwertend Ja, aber gemeint. keine Ahnung. Ist ja schon klar. Ja, aber nur der Typ da, der jetzt ständig im Rumtanzen ist mit den Kopfhörern, den sehe ich auf einmal. Ja, da sind auch viele. Der ist auch Oder? voll durch. Ey, woher viel schicken wir da Reel? Ich hab zuerst gemeint, ich bin irgendwo im Reel drin oder er Lied von mir oder irgendetwas. Ja. Aber es ist einfach nur er gewesen, ich bin voll Hoffnung rein. Weißt du, sorry, wenn mir vier, fünf Leute so da Reel schicken, dann gehe ich davon aus, dass man vielleicht gar nicht, dass ein Content von mir Ja, drin ist oder so. vielleicht, ja. Aber Oh, sorry. ja, keine Ahnung, ich weiß So, nicht. Alter, voll hochnäsig. Ja, vielleicht Nein, denkt er, hä, ja, aber es ist ja wieso- letztens wieso viel bin ich- passiert. So, da Werbung von Red Bull oder irgendwas, wo Leute mir geschickt haben. Weil so viel Ah, habe da ich. meinst du, ja. Aber ist geil gewesen. Der Typ ist ja jetzt auch im Muted gewesen. Ist schon gezahlt worden, oder? Ist aber eingeladen worden wahrscheinlich. Ja, ich glaube mal da bei Tibits gesehen. Er schafft jetzt, glaub, ich weiß nicht, ob das stimmt, das ist nur mein erster Eindruck gewesen. Im Tibits? Im Tibits hat er Leute unterhalten und hat sogar irgendwie mit den Kellner geschwätzt und so. Ich glaube, er wird gezahlt. Für das, dass einfach die Leute ein bisschen, Echt jetzt? keine Ahnung, antanzen oder so. Schon Scheiß, sein, also- oder weiß auch nicht. Kann schon sein, ja. Auf jeden Fall. Er sieht ein bisschen strange aus. Ja, also du könntest allein irgendwo sein. Nein, ich glaube nicht. Ich bin auch Ey, so die einer. hat es jetzt voll gegeben. Ja, Ich Du bist könnte allgemein so eher ein bisschen, ein Psycho. einfach ein Soziopath. ja, reserved. Ist er weiß reserved? Reserviert. Reserviert. Ja, auf Deutsch ist das nicht das richtige Übersetzung. Reserved Code. Ich muss zuerst reservieren, zum irgendwann noch gehen. Nein, du bist eher so, nein, ich würde das, die hat es eher gegeben, dritt und safe nicht. Nein, ich kann Jetzt am dritten nicht, okay. Nein, null. Dass ich allein bin? Nein, keine Chance. Dass du desperate bist, ja. Ich meine, verzweifelt. Ja, da bin ich schon ab und zu. Nein, ich kann da nicht. Ich muss jemanden haben. Ja, safe. Ich muss mit jemandem schnarren. Und sechs auch vielleicht nur, nicht einmal schnarren. Ja, wir schnurren ja viel nicht. Ja, Wenn man mix, voll. Ja, weißt du. Ja, halt, wenn man muss. Wir machen nur. Ich habe gedacht, denkt, ja. No homo. Ja, jetzt, darf man Ah, das nein, nicht sagen. Nein, ich sag mir da nicht. Mann. No Das ist- Zunge, no Zunge. No Zunge. No Zunge. No Zunge Ich habe nur finde gemacht, no Zunge. Okay, So. no Okay. Zunge. No Zunge. Ja, easy. Keine Ahnung. Ich könnte es nicht. Ich bräuchte, oder auch wenn wir in die Ferien gehen oder sowas, dann. Keine Ahnung, Mann. Auch eine Stadt gehen anschauen. Irgendwas. Weißt du, ich könnte ja allein aufpassen. Ich, Nein, auch. ich nicht, Da Mann. könnte ich kaputt. Irgendwo allein. Okay, Moli könnte es auch. Ferien. Okay, im Problem ist, Ausland, ich ja. weiß von mir selber, wenn ich allein irgendwo hingehe, allein irgendwo hingehe, safe lerne ich jemanden kennen. Einfach so. Ja, hundertprozentig. Weißt du, Ich glaube, wir nicht sind auch alle Typen dafür. Safe lerne ich jemanden kennen. Hundertprozentig. Wenn ich will. Hundertprozentig esse ich alle Gurken und alle Tomaten. Du sowieso. Ich esse alle Gurken und alle Tomaten. Ja, okay, ja. Frau bezogen jetzt. Was? Gurke, no homo. Nein, no homo. Nur Zunge. Nur Zunge. Hashtag nur Zunge. Einfach ummachen, nur mit der Zunge, Alter. Nein, oder eben, keine Ahnung, was Ferien anbelangt, mir ist Location nicht so wichtig wie eher die Personen. Ich bin so ein mega soziales Tier, wenn man so kann sagen. Ich brauche die richtigen Leute, sonst Aber das kann auch gefährlich schlaft's sein. nicht. Kann auch gefährlich sein. Ich kann aber auch allein sein und ich kann, #Self-Love. ich kann auch allein sein und ich kann auch mit Leuten unterwegs sein, wo ich vielleicht eher nicht so mich verstehe. Dann habe ich aber auch kein Problem, zu mich einfach von der Gruppe spalten und etwas allein machen. Obwohl es nicht immer so vorkommt, ey, was machst du jetzt? Wieso gehst du jetzt nicht hin? Darf ich doch nicht, oder weißt du, los, Ist Mann? nicht gut so gewesen. Ja, ist ein bisschen komisch. So, und ja, keine Ahnung. So viel zu dem. So, wenn wir noch etwas ansprechen, Nein. sollen wir noch ein Rammstein-Thema aufmachen? Ja, kann man aufmachen. Nein, Alter, das ist irgendwie jetzt, Nein, jetzt ist- fucking 40, 50 Minuten Bald oder sind so. 2 Minuten. Machen wir es nächste Woche und wenn es kein Thema ist, dann machen wir es gar nicht mehr. Okay. Yes. Oder? Ramstone. Nächste Woche, eventuell oder übernächst, wenn wir noch, also irgendwann kommt dann in Zukunft ein Recap von St. Hu. Ist noch geplant. Oh ja. Location wird noch bekannt gegeben. Und ja, steht noch irgendwas vor im Juli, im Sommer? Irgendwann haben wir noch eine Pause machen, oder? Ja, es müssen wir bald. Also, Sommerpause, da müssen wir noch überlegen. ja, noch nicht meine Ferien hingegeben. Beziehungsweise weiss ich noch nicht einmal, ob ich Ferien mache. Ey, apropos Paris, Alter, wenn wir nochmal auf Paris gehen? Also, Wieso willst du auf Paris gehen? Ich weiß es nicht, das ist Wieso aber willst du so auf Paris gehen? ein Wieso Gedanke willst du aufzumachen. unbedingt auf Paris gehen? Nein, Ja, ist Spaß. recht, ohne Witz. Nein, Wir können da auf ich bin jetzt vor irgendwo kurzem gehen. wieder gewesen, Mann. Nein, irgendwo anders, safe, safe. Oder? Ich bin jetzt vor kurzem wieder gewesen und habe den Silla Boy gesehen. Echt? Nein. Da wird hure ein Zufall gewesen. Das wäre echt ein krasser Zufall. Das ist was. Ja, location-wise, ja. Vielleicht kann man mit dem jemanden kann man sicher befriedigen, wenn wir auf sich auf Paris gehen. Wer kann man befriedigen? Ich glaube, es sind zwei Personen, die man kann befriedigen Und alles andere schauen wir dann auf die Location. Okay. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Es bleibt langweilig. Nein, aber kennst du nicht, es bleibt spannend, sag ich doch immer so viel. Naja, auf jeden Fall, ja. Jetzt, ja, keine Ahnung. Jetzt schon wieder eine Prüfung ansprechen. Ahmed, das ist am Donnerstag ist die letzte Prüfung, oder? Viel Glück. Fuck it. Passiert schon, kommt schon gut. Also, liebe Mitmenschen, schaut auf euch, macht Self-Care, macht den Ofen vorheizen. Das ist, Random glaub, kind so, of Exness. Ich glaube, Self-Care fängt beim Ofen vorheizen an. Weißt du nicht mehr? Heißt es schon wieder Ofen vorheizen? Ofen vorheizen. Das ist so etwas, wo man eigentlich immer vernachlässigt. Ja gut, ich koche auch nicht, Alter. Echt. Mit wem schwätze ich da? Schau, was für Gesichter, schau, was für Gesichter. Echt, Bro. Ja, Ofen vorheizen. Ich weiß Alter, kochen, kochen. Ja. Wenn irgendetwas backen müsst oder so. Ja, dann musst du ja Ofen vorheizen. So, Ja. Self-Care fängt dort an. Aber das ist Also schon muss ich Voraussetzung, bevor du backst. Es ist jetzt nicht spezifisch auf Kochen Nein, nein, bezogen. es ist, Aha. Self-Care fängt dort an, wenn du dir etwas Geiles willst kochen, liebst dich so fest, dass du den Ofen vorheizst. Damit das Essen geil rauskommt. Damit du gutes Essen essst und zu einem guten Mensch wirst. Schau auf, ja. Hey, Mann. Was für ein Philosoph, ey. Easy, ey. Also, Alter, da geht aus meinem Kopf so raus. Aber Also, vorheizen. Ofen vorheizen heisst also Alkohol trinken. Vorsaufen. Gehen wir noch einen coolen Alkohol trinken. Nein, Spaß, trinken. Nein. Aber ein paar brauchen es leider. Hört auf mit dem. Das ist schade, ja. Das ist schade. Das ist echt schade. Ja. Aber da ist schon, ist Ofen vorheizen jetzt so auflockern? Oder mental vorbereiten? Es ist genau das, was ich vorher gesagt habe. Ja, aber ich habe nicht verstanden, Es Bro. mit dem Essen gemeint, Bro. Bevor du Essen kochst, musst du einfach den Ofen vorheizen. Du musst dich sozusagen wertschätzen, bevor du andere wertschätzt. Nein? Nein, nicht ganz. Ja. Aber lassen wir es bei dem, Alter. Fuck it. Das ist Ofen spielt in die vorheizen? Schreibt doch in die Ist auch so Kommentare, ein macht jetzt pervers. Pause. Macht jetzt Pause, bevor es fertig ist. Macht jetzt Pause. Ganz kurz fertig. Macht jetzt Pause, ich schwöre, wenn ihr jetzt eine Pause macht. Mach ich schon Macht Pause. jetzt Pause und schreibt in die Kommentare, was Ofen vorheizen Schreibt, für euch. welche Alkoholmarke Marke ihr am liebsten habt, so. Nein, Mann. Sicher nicht. Okay. Also, yalla. Ciao zusammen. Ich wünsche euch Macht's eine gut. schöne Woche und bye bye. Ciao, ciao. Ah, Candy. Carrie, wann kommt das neue Lied raus? Candyman. Wieso machst du nicht? Jetzt ist dein